ARD Text im Auftrag von Funk Total Snuff Gut, dann los Oh, verflixt Der Eingang ist versperrt So ein Pech So viel ich weiß, wurde in dem Grab das erste dreiringige Ringbuch entdeckt Was? Nach dir Hm, passt auf, hier gibt's Spinnen Oh, warum denn ausgerechnet Spinnen? Ihhh, vielleicht finden wir hier noch alte Tonscherben Oder vielleicht finden wir auch was viel, viel Cooleres Da ist er Der goldene Otter der Hasrajanis Na dann, da wären wir Jetzt schnapp ihn dir endlich! Ich konnte mich nicht mehr konzentrieren, jetzt muss ich wieder von vorn anfangen Oh, mach schon! Kleiner Scherz, ich hab's im Griff Mädels, wir müssen hier schnell weg Lauft! Fluchtaktionen sind unsere Spezialität Wow, ging das schnell Das war echt viel cooler als Tonscherben Ich möchte jetzt für immer Archäologin sein Und vielleicht auch Tierärztin Toll Leute, und jetzt verottern wir von hier Was ist passiert? Jemand hat den goldenen Otter gestohlen Gestohlen? Los runter! Gestohlen? Wir haben den Otter gestohlen? Psst, die können dich hören Wow, Stehen ist böse, echt Und nicht böse im guten Sinn Aus, Snoop! Ach, ich weiß, ich weiß Ich wollte doch nur als Archäologin groß rauskommen Und meine coolen neuen Superheldinnen beeindrucken Ich bin ein furchtbarer Mensch Oh, ist schon gut, Jamaica Ja, ich würde mich auch beeindrucken wollen Jamaica, wir sind Freunde Und Freunde halten zusammen Wir geben den Otter zurück Und egal, welche Strafe droht Wir stehen das durch Wow, wirklich? Ihr seid echt die besten Freundinnen, die ich jemals hatte Und wisst ihr, ich hab diese beste Freundinnenketten Von meiner letzten Expedition Für meine wahren besten Freundinnen aufgehoben Und heute habe ich sie endlich gefunden Wollt ihr meine besten Freundinnen sein? Oh, die sind wunderschön So eine hätte ich liebend gern Okay, lasst uns den Otter zurückgeben Beste Freundin, stopp! Ich, ich kann mich nicht bewegen Beste Freundin, gebt mir den Otter Ähm, was mach ich da? Ähm, was? Was hast du mit uns gemacht? Oh, habe ich nicht erwähnt Dass ihr mit diesen beste Freundinnen Halsketten alles tut Was auch immer ich sage? Was? Sie will nicht Oh, abgehen! Jamaica, das ist gar nicht cool Doch, und wie? Ja, okay! Ja, okay! Hallo, ich bin meine